Carla. Sorry, I wasn't able to speak with you earlier. I'm Carla Outway. It's lovely to meet you. I'm Milla. Rowan, a pleasure to meet you. Carla's a historian and a teacher. That's very admirable of you. Not at all. And how about you? You won the tournament, right? That makes Elise one of the youngest winners ever. Really? Remember what I told you about Master Hemming? He won his first tournament when he was 14. And until Elise showed up, his record was never officially broken. And what about unofficially? An astute question. Unofficially, the youngest person to win the tournament did so at 12, the same age as Elise. He was a young boy who fought his way to the final match alone without even using a Lilium orb. Are you sure he wasn't a spirit? No, of course he wasn't. His name was Erston Outway. Erston Outway? Is he related to you? My brother. This happened 20 years ago. But why wasn't his victory officially recognized? Our father was the chief of the Outway tribe. But we were a small tribe, and the other tribes used their influence to change things the way they saw fit. That's just how it was back then. So you're saying his win was taken away? Yes, it was his opponent's doing. He belonged to a tribe that was very close to the king. 20 years ago. That would place it before the dawn of Azure. Before the current king took the throne, the chiefs of several large tribes ruled alongside his predecessor. Many people were killed back then, but our current king put a stop to that. I see. Anyway, I have an important errand to run. See you all again soon. So viel von der Geschichte von Schule. Imagine having a hard-fought victory erased like that. I wonder how Carla's brother felt. I used to be quite a martial artist myself. I defended my position as the Army's second strongest fighter throughout my military career. If it were me who was robbed like that, I'd have hunted down my opponent and thrashed him again when no one was looking. Rowan, you play pretty dirty. So what would you do in that situation? Me? I can't even imagine. So. Und da habe ich gesehen, irgendwas war noch mit Elvens Mutter. Da war noch irgendwas. Ja, gehen wir erstmal zu Elvens Mutter hin. Oh ja, so viel zur Geschichte von Anju. Und wer könnte denn der Bruder sein von Dingens? Carla. No sign of Jürgen. I hope Elise is okay. Something has been troubling me about these booster devices. Do you remember the experiment Noctigal was conducting at Fort Gondola? Might that have been a test of the booster's capabilities? You're suggesting Rashagal already has booster technology as well. That would be a logical conclusion. That's not good. Even kids like Elise are strong if they have boosters. If both countries were to wage war with booster-equipped soldiers, it would be a catastrophe unlike any the world has ever seen. Would they really risk having such a destructive war? Noctigal might. He seems convinced that he could actually win. Especially since he has the Lance of Kresnik. Oh, here you are. Isla told me you were back in town. I'm so relieved to find you safe. Thanks. Are the wyverns you promised us ready to ride yet? Yes, but there's a hitch. Now that we're on the brink of war, we can't fly the wyverns without royal permission. For that, I'll need to head to the capital, Canbalar. Hey, maybe we should warn the King of Azul how ugly things will get if war breaks out. The king does seem pretty popular. Do you think maybe he'd fight alongside us? Whoa, hold on. This is a war we're talking about here, not a tavern brawl. I'd like a face-to-face chat with the king myself, but for a different reason. I want to ask him for the truth behind the laboratory. It's crucial that we meet the King of Azul. We'll head for Canbalar right away. Okay. I'll get my things together. What does Milla mean by the truth behind the laboratory?
Apparently, Elise wasn't the only kid they kept at that place. Lots of other children were brought there too. Did Zhao tell you that? If the king truly wishes to protect his people, he'll give me the answer I seek. If he gives me the wrong answer, I'll remind him of his duty. I'll make him swear to never resort to such methods again, by any means necessary. Good idea. Let's go pick the king's brain. Oh, I just remembered. All our luggage is back at the inn. Let us go fetch it. I'll catch up with you in a bit. Alvin. You did well back there. I knew I could trust you to protect Elise for us. Well, I was prepared to honor my promise. Keep the faith, oh hallowed spirit. Never a dull moment with that guy. Soon enough, I'll have to prepare myself too. Huh? I am strong enough to destroy the Lance of Kresnik as I am now, without the Four's power. Wait, you sure it's a good idea to destroy it with the 4 great spirits still trapped inside? They would likely not survive. They would lose their forms and disintegrate. But I thought the 4 great spirits couldn't die. Eventually, new great spirits will appear to take their place. But they will be a different 4, with different wills. So that means the 4 great spirits that you know, the ones that were always with you, they would just disappear? A spirit's personality and memories are unimportant. What matters is the spirit's existence itself. Still, I doubt the 4 will forgive me for this. You really care about all spirits, don't you? Not just the great 4, but the lesser spirits too. Not just spirits, humans as well. To me, all lives, human and spirit, are equal and precious. Let's head for Canbelar. Do you ever think about Niakara? Ivor will protect it in my absence. There's no need to worry about the village's safety. Oh, I wasn't asking about that. What I meant is, do you ever get homesick? Oh. Sometimes I do miss the purity of Niakara air. Well, if you ever want to go back, just say the word. So, genau da. Neo Kamera und oh, noch mehr It seems that Gespräche. Exodus has slipped through our fingers. There's nothing we can do about that now. They must be as desperate as we are, given their behavior. And what do you intend to do about Alvin? If we send him away, he'll only follow us. And we can't neutralize him by force without risking our own lives. Therefore, the safest solution is to keep him where we can see him. Besides, for good or for ill, that man has the power to change the circumstances of any situation. That is not a power to be dismissed lightly. Nor is the wisdom of the Lord of Spirits. So, gehen wir erstmal zu Elvins Mom. Sie hat noch ein Gespräch. Ich gucke mal, welches Level wir sind. Okay, erst 30. Also, die gehen aber auf das Tagut Strunthals, also das Gebiet, wo man da mit Boot hin kann. Die waren ja etwa 40. Man kann es versuchen, ich glaube, ich muss nur 4 heilen. Oder ich mach's erst später. Also wir müssen ja erst in die königliche Hauptstadt und dann dürfen wir hier nach Chandu umdingens. Um da mit den Weibern fliegen zu dürfen. Mom, I'm home. Oh no, I dozed off again.
I have to make a peach pie before Alfred gets back from boarding school. He'll be home any minute. That boy just loves it, you know. Every time I make it, he eats himself sick. Is that right? Of course, he's always been such a sensitive boy. It doesn't take much to upset his stomach. Honestly, it makes me worry for his future. Thinking about it gives me an upset stomach. Sounds like he takes after you. Oh, and he told me in his last letter that he started keeping kitty cats as pets. I believe he said their names were Jude and Milla. That poor boy. He must be so lonely. But cats are a big responsibility. Don't worry. I hear he's taking good care of them. Oh, good. It's hard not being able to see him, but what can you do? This was Alfred's decision, after all. As long as he's well, that's all that matters. I mean that, okay? Yes, I know. So, das war die Katze mit. Ja, Elbe und seine zwei Kasten. Jude und Milla. Ich glaube, so ein bisschen erzählt auch seiner Mutter in den Briefen, was so seine Abenteuer sind. Also die Mutter scheint wohl, sag ich mal so, ich sag mal, mental krank zu sein. Sodass sie zumindest nicht erkennt, dass Elben inzwischen erwachsen geworden ist. Ich muss euch um einen Gefallen bitten. Meint ihr, könnt mir da helfen, eine mysteriöse Perle zu beschaffen? Jo. Ich benötige sie für die Herrscher eines geheimen Kitan-Clan-Medikaments. Und ich benötige sie möglichst bald. Also beeilt euch bitte. Ich glaube, habe ich die schon nicht schon? Gucken wir mal. Genau, das ist die Mystery-Perle, die ich benötige. Jetzt kann ich das Medikament herstellen. Was für ein Medikament ist das? Wenn es ein Geheimnis des Kitan-Clans ist, heißt es wahrscheinlich eine Monsterkrankheit, richtig? Eigentlich ist es genau umgekehrt. Es dient dazu, ein Monster sofort zu töten. Es ist ein Gift. Ihr habt doch gesagt, es ist ein Medikament. Warum sollt ihr so etwas tun? Nein, nicht weil wir es wollen. Nicht einmal wir, Kitar, können jedes Monster heilen. Das erinnert mich an etwas, das ich mal gelesen habe. Wenn sich ein Weiber einen Flügel bricht, wird er nie wieder fliegen und an Schmerzen leiden, bis er stirbt. In diesem Fall können wir ihm nur etwas geben, das sein Leben möglichst schmerzfrei beendet. Ich denke, das ergibt Sinn. Tut mir, dass ich euch die Stimme verdorben habe. Dank euch wird ein Monster nicht mehr länger jeden Tag an Schmerzen leiden. Und wir müssen nicht mehr dabei zusehen, wie es sich vor Schmerzen windet. Ja. Also, genau, so viel zu Evans Mutter. Sie scheint irgendwie noch in gewisser Weise... ich glaube, sie hat Amnesie. So klingt es stark nach. Also, sie kann sich nicht erinnern, also ich kann sich an Elvens Kindheit erinnern, aber was nach der Kindheit passiert, also zwischen quasi den jetzigen Stunden und was nach der Kindheit passiert ist, kann sie sich nicht erinnern. Also sie sie kapiert es wohl nicht, dass Elven schon erwachsen ist. So irgendwie, ja. Aber sie kann sich zumindest erinnern, was er in seinen Briefen geschrieben hat und ja. Und ja, ich glaube, Elven lügt sich auch hier und da sich das zurecht um ihren Willen herum, weil ich glaube, dann wäre sie auch, glaube ich, ziemlich überfordert, die Mutter, wenn mit dem allen was passiert, auch mit dem Tod des Vaters und so weiter. Nee, ich wollte nicht zu gut Stromteils, ich wollte jüngliche Jagdgründe. So, denke ich mal. Also er macht es auch um ihren Willen, aber so ganz... es ist halt schwierig, wenn man mit solchen mental kranken Leuten umgehen möchte. Jude told me that normally the four great spirits follow you everywhere. Is that for real? Yes, but... No way! So how does it feel to command them? I'm not sure how to answer that. They've always been with me, so it just feels... normal. They're always with you, huh? So I guess it's like Elise and Tipo. Interesting. So Elise may feel the same way about Tipo as I feel about the Four. When you put it that way, the way I've treated her seems quite insensitive. What's wrong? No, it's nothing. I can't afford to get swept up in sentiment at a time like this. So, und weiter geht's, genau. Ich glaube, das ist echt schwierig für jemanden irgendwie. Also einerseits
ich glaube, es wäre mega, mega kompliziert, auch wirklich ihr die Wahrheit zu sagen. Andererseits fühlt man sich, glaube ich, schon ein bisschen schlechter dabei, ihr ein bisschen diese Lügen aufzutischen. Aber ich glaube, es steht so drüber, so was wirklich für die mental für diese Person wirklich am besten ist, was die am besten verarbeiten kann. So. Und ich glaube, für Elvis muss es, glaube ich, einfach zu verarbeiten, dass Elvin quasi immer noch ein Kind ist und er zu auf ein Internat geht und deswegen nicht da sein kann. So, und so. Aber natürlich, ja, in Elvis Haut will man auch nicht stecken. So. Und ich blöd. So, dann spiele ich noch ein bisschen mit Jude weiter, wie Sidequest. Würde ich sagen. Vielleicht nach den Sidequests, wenn es Richtung Kambala geht, mal wieder mit Leia oder Elvin spielen. So habe ich es mir gedacht. Aber wenn dann Elvin und dann können wir euch Milla und Dingens rein. Milla und Elvin für. Oder Milla und Rowan gleich wieder. Und wenn dann im nächsten Didi dann ich dann. Ich will mich heilen nur. Danke. Nur weil ich gerade keine anderen Arzt mit den beiden habe. Ich muss nicht das hier nutzen. Für ein paar Kämpfe. Und so viel Kämpfe habe ich jetzt auch nicht bei den Sidequests. Ich glaube, nachdem wir auch in Kambala angekommen und den König gesprochen haben, haben wir, glaube ich, auch genug Level-Ups um in der Zahnbrutstrom teilweise nicht gleich abzukratzen. So. Und Elfeine. Ja. Das ja gut, es ist halt typisch so, jeder hat irgendwas Liebes, dass jeder Charakter, wirklich jeder, hat eine tragische Vergangenheit und so weiter und so fort. So. Haararzt und Vorbeugen. Da bin ich hier. Was machen die? Macht eigentlich der Rest eigentlich, die anderen beiden? Hab ich. Ich wollte nur einmal meinen Art machen wollen. Darf ich? Danke. Ich weiß, es dauert mega lang, aber ja. Aber ein bisschen blöd müssen die beiden. Oh, ich kann MCs machen. Ich kann nicht so viel reißen. Das ist auch wirklich viel als MC machen, ja. Also ich spiele jetzt erst. Darf ich? Danke. Ich hab dich fast besiegt. Aber jemand ist echt. Und was? Das war nie. Ja, gut, ich glaube, ich komme so lange, was ich nur am Heilen bin, gefühlt, aber ja. So. Hab ich. Thank you. So. Aber der Kampf war, glaube ich, echt zu lang. Ich glaube, es dauert jetzt echt länger als so ein gewöhnlicher Bosskampf. Ja. Nur für die Sidequests war es schade, nur. Keine Sorge. Ich werde mich nicht nur heilen. So. Aber gut geheilt sind sie auf jeden Fall in diesem Kampf. Papiermangel wäre ich nicht allein. Gott, und wenn das Kastenlager sind sie alle kaputt. I'm sorry. Wieder. Wie sie. Genau, da haben wir den Haarknoten, dann
Havilabarikas. Jetzt müssen wir nach ganz unten latschen. Aber dafür will ich jetzt einen heiligen Trank nehmen. Je nachdem, wie viel er bringt. Ach ja, die P-Maximum. Qualität. Kamille. TP ist immer gut. Ja. Und noch ein... Dingens. Rowan, der braucht für KP, der hat echt wenig KP. Ach, und wieder ein paar Items auszusammeln. So, reagier auf mich. Nee, okay. Der Heiligtag funktioniert hier noch. Also hier jetzt, ab jetzt, so. Weil wenn die Gegner stärker sind, das funktioniert nicht, die greifen mich trotzdem an. So, laufen wir aber schnell nach unten. Ja. Wieso die rennen jetzt von mir? Nie Kinder, jo! Ja, ich bin so OP. Oder so. Nee, das nicht. Ich glaube, ich bin irgendwo normal, also im normalen Level-Segment. So, ja. Nichts zu sagen. Bevor wir, sag ich mal, Richtung Kanbala uns aufmachen, und ich würde erstmal alles Sidequest zu Ende machen wollen. Und danach eine kleine Pause. Ich muss auf jeden Fall aufs Klo und dann will ich noch eine Kleinigkeit noch zum Mittag essen. Das auf jeden Fall. Eigentlich hätte ich... Egal. Ich habe eine Truhe wenigstens gefunden. Irgendwie hat es sich gelohnt. Ach ja, ich sollte vielleicht Items kaufen. Jetzt, wo ich die Truhe hier gefunden habe. Monster, lauf von mir weg. Danke, mach Platz. So. Die nächste Brücke. Könnte man fast schon einen Brückensong machen, aber nein. Aber... Ja gut, ich war jetzt überrascht, als sie gesagt hat, dass es ein Labor ist, weil es sieht hier so gar nicht wie ein Labor aus. Also wirklich wie so eine alte Mine eher, aber nirgendwo kann wirklich... Sieht man irgendwo eine Einrichtung, was überhaupt auf ein Labor hindeutet. Also gar nicht. Also nicht mal keine irgendwelche Kittel oder irgendwelche Zellen, wenn man, sag ich mal, hier schon mit Kindern experimentiert hat. Also es sei denn, man hat es hier absichtlich so schäbig gemacht, weil man sich nicht fuck aufgibt oder so. Oder die haben halt alles mitgenommen, nachdem Elvin da eingedrungen ist. Das kann natürlich auch sein. So. This is where the old booster research lab was located. There used to be several buildings here, but they've all been torn down. That was probably my fault. They abandoned this place after I infiltrated it. Is that all you did? Hey, this is me you're talking to. The client got way more than their money's worth. So you managed to smuggle out information about the boosters? Not just information, an actual prototype. Couldn't get my hands on one of those third-gen models, though. You mean Tipo? I'd say it was a dirty trick. Who'd have thought they'd hide their top-secret device in some children's toy? When I found its blueprints, I threw them away. It looked like someone scribbled gibberish. You can imagine my surprise when I first saw Elise and Tipo and Hamil. So you knew who they were all along? Come on, don't get upset. My booster job was long done by then. No conflict there. That's not the issue here. Apparently not. What is the issue here? Let's change the subject. What exactly was your job at the time? Kinda feel like I'm being interrogated. We'd just like to know you better. Fine, fine. At the time, I was working as your escort. You're the one who hired me, remember? Come on, don't look at me like that. Hey, I'm a professional here. I take the work, I do a good job, and I move on. How did that become a strike against me? Ach, Elvin. Aber das würde erklären, warum hier nichts nach Labor aussieht, weil alles abgerissen worden ist. Da haben wir unsere Erklärung. Ich werde es wahrscheinlich wieder vergessen, aber ja. Weil es so relativ trivial ist, glaube ich.
Ah ja. Er muss, glaube ich, einiges an Scheiße verzappern, dass sie sich gesagt haben, dass die reißen alles hier ab. Warte. Sehe ich? Ich dachte, das kenne ich. Oder ich habe noch doch keinen. Oder, ich glaube, ich habe den als Material verballert, ja. Ich glaube, wir müssen dann noch einmal kurz kämpfen in den königlichen Jahrgründen. Was als nächstes? Laurent Lacudem Sea Haven. Da haben wir noch einmal den Typ mit den seinen Haarknoten. Wo war der? Ich glaube, im Gasthaus. Nee, da unten auf der Treppe. Aber ich kann hier Items kaufen. So. Weiter. Nimm meine Spenden an, damit ich Rabatt kriege. Ach ja, es lohnt sich richtig. So. Zehn Stück. Wundergummi. So. Gab das reicht erstmal. Ach ja, und Tränke des Lebens, das auf jeden Fall. So. Und 2 heilige Tränke noch. So. So, Haarknotenmeister. Teach me about the Haarknoten. Warte. Oder habe ich den nicht? Warte. Ich hätte. Oder habe ich vergessen, das Ding aufzusammeln? Das kann auch natürlich sein. Ich weiß, ich bin sehr verpeilt. Ja. Ich gucke noch mal nach. Ich meine, warte. Ja, ich hab's vergessen, da aufzusammeln. Das wird auch... Ja. Boah, Ah ja, der Gegner hat mich so abgelenkt. Ja. So, jetzt. Jetzt habe ich den Haarknoten. So. Jetzt kann ich Sidequest abschließen. Ja. Dumm, die dumm. So, jetzt kann ich die Sidequest abschließen. Das Beste ist, wie ihr erträumt hatte. Oh, schön sehen, dass es noch viele Talente in der Welt der Haarknoten zu erkunden gibt. Ihr habt euch es würdig gewesen, mein Lebenswerk zu erfahren. Den Ultimate Haarknoten. Ich übersehe den Moe-Haarknoten. Ja, wir haben Zöpfe erhalten. Gott, lass mich sehen, wie das aussieht. Es sieht bei Jude sehr lächerlich aus. Das ist einmal der Haarknoten. Ja, sieht ein bisschen... ja. Er ist jetzt ein Mädchen geworden. Nehmen wir Baul. Das? Ja gut, das sieht ein bisschen aus wie ein Samurai. Ich glaube, Zöpfe sehen bei ihr ganz süß aus. Ja. Ich glaube... Gott, das ist too much. Ja, es ist too much bei ihr. Nehmen wir Baul. Bei Leia. So. Es passt nicht so zu ihrem Bob. Ja, doch. Auch die Hasenohren sind ganz süß. So. Oh Gott. Das kann doch zu ihm passen. Nehmen wir die Baul. Gott. Knot. Ja. Gott. Drachenbaby for win. So. Dann haben wir noch was in Niva Kara, weil Milla ein bisschen Heimweh hat. So. Ich glaube, irgendwann bei den Schweininchen können wir eine Cutscene auslösen. Even great warriors can. Da. Das Eiver.
If you'll excuse me, I think nature's calling. Yuck. Thanks for the heads up. No need to keep us posted. Lady Milla, welcome home. Your timing is impeccable. Oh, wow. It really is Lord Maxwell. I knew it the second I laid eyes on her. Who are these people? They came here looking for you. They claim to be acquaintances of yours. Don't you remember us? We all played together when we were children. Oh, of course I remember. Are they the ones that gave you the glass bead? That's right. We heard rumors of a village that worshipped Maxwell, and we came to see ourselves. We really wanted to see you again. Now that I think about it, I do recognize your faces. It was so good of you to come. I'm pleased as well. Lady Milla doesn't get nearly as many worshippers as she deserves. You guys should catch up. We can entertain ourselves for a while. But That would be great. Maybe we could chat about the old days, for old time's sake. Go for it. very well then. Come, let us talk at my shrine. I never thought I would get to see you two again. I know. We didn't realize that you were actually the real Maxwell. Who would have thought that the little girl we played with that day would become our sworn enemy? Exodus? So you two were... Yes, the Children of Exodus members. The only survivors from the Exodus primary base that you so viciously destroyed that day. If our parents hadn't sent us out on an errand, we'd have been killed too. Is that right? Yes. I suppose it was while I had the four hunting down survivors that I met the two of you. To think that we were playing with the monster that murdered our families. Maxwell, you're going to pay dearly for what you did to our brethren that day. Allow me, Lord Maxwell. Alvin. What? Why are you helping her? What kind of bodyguard fails to protect his client? Kill them all! Set your Spyrexes to full power! Ja, das nenne ich ein schönes Wiedersehen von Kindheitsfreunden. So, ich glaube, Milla hat sich wirklich gefreut, mal, sag ich mal, wirklich mit Menschen zu Kontakt zu treten und dann das. Ja. Actually, deren Todesfeinde. Ja. Ja gut, sie waren halt damals Kinder. Ich glaube, wären sie sich unter anderen Umständen begegnet, hätten sie trotzdem Freunde werden können. So, ja. That's a little bit sad. Also Leute, passt auf, wenn ihr irgendwelche Stützpunkte von Bösewichtsorganisationen zerstört. Passt auf, dass ihr nicht plötzlich Freunde bekommt, die euch dann später an den Kragen wollen, weil sie Rache an euch wollen. Ja, das lernen wir aus dieser Sidequest. Moral dieser Geschichte. Not bad. Thank you. Hey, I've got to do something to earn my keep. How did I fail to realize until now? The members of Exodus are humans too. Of course they are. What, did you think they were monsters or something? No. Deep down I knew. But I cannot spare any who would use a Spyrex, no matter what or who they may be. Come on, let's get out of here. Everyone's waiting for you in Niakara. So, dann geht's weiter. Oh,
Noch mehr Cutscenes. Wow, you really do keep this place tidy. What would you charge to clean my room? It's all part of a handmaid's duties. And now I'll show you how a handmaid makes tea. It'll be just a moment. Don't go anywhere. Thanks, but you really don't need to. Oh, hi Milla. Back so soon? Yes, we said all we had to say. Don't tell me they confessed their true feelings for you. In fact, they did. Really? Wait, hold on. Don't worry, my path has not changed. Yeah, I trust you. All right, back to it then. Naja, so wie es Milla gesagt hat, stimmt es schon. Soon you'll be feasting your lips on the greatest tea you've ever tasted. And you'd better appreciate it, because... Huh? Where'd they go? Ah, all that premium tea wasted. This is going on your list of crimes, phony! Damit Tee. Der hat es auch nicht verdient. Aber ja. Wir müssen noch einmal kurz das Item aufsammeln. Bei den königlichen Jahrgründen. Hauptsächlich in den Beuteln. So ist ja, hier habe ich ein paar Beutel schon gesagt. Da ist es ja markiert dann, wo welche sind. Oder wären. Riesenmuschel. Ja. Aber echt. So, wo. Ah ja. Wo die ganze Kasse. Elise-Saga. Ja, ich glaube, das ist doch schon ein ziemlicher Schock für sie. Das eigentlich ihr ganzes Leben. Ja, es war nicht direkt eine Lüge, weil sie nie wirklich was davon wusste, aber schon ein Schock, wirklich die Wahrheit zu erfahren. Auch das mit Tipo, dass Tipo eine Lüge war, so. Dass Tipo in Wahrheit die ganzen Gedanken, die sie in ihrem Unterbewusstsein ausgesprochen hat. Ich muss auch sagen, Tipo hat auch ziemlich perverse Gedanken gehabt. Ja. Und das wird auf Elise übertragen. Ja. Ja. Wie sagt man schön? Kinder in der Pubertät. Ich glaube, was Besseres kann man dazu nicht sagen. Ja. Aber hofft natürlich. Da. I'm impressed with your ability to handle a different weapon in each hand. When I was a kid, I was left-handed, so I worked at strengthening my right arm instead. That shows good combat sense. I imagine you needed special training to learn how to wield a sword with your offhand. That must have been tough. No, it had nothing to do with combat, just part of my daily life. You know me, always a girl on each arm. And it would be rude to handle each of them differently. What? And here I was starting to respect you. I'm leaving. Are 2 arms even enough for you? With a woman of your stature, maybe not. Good. I'd hate for you to think that you can handle me with just one. Wow, Milla. Wow. Und sie konnte, also, ich bin aber viel, du brauchst schon mehr als nur eine Hand. Oh, aber sie kann auch super ihn kontern, was das angeht. Ich wollte wenigstens Rowan haben. Das, ja, I love Milla. Also, es ist auch so, ich denke mal so, das war auch diese Zeit, wo es schwierig war, so Nasakane trennen so von allgemeinen weiblichen Charakteren, dass sie halt emanzipierter sind, also mehr straightforward, mehr in den Vordergrund rücken und nicht so solche Support-Rollen. Also sie ist ja wirklich ein Hauptcharakter in diesem Game. Ja, also nach und nach kommt, also klar, es gab auch sowas wie Tomb Raider, wo jetzt zum Beispiel Lara Croft auch als weiblicher Protagonist, aber ich glaube noch der größte Teil sind, glaube ich, immer noch männliche Charaktere oder man kann sich halt das Geschlecht aussuchen. Das ist immer so Sache, wie das geschrieben ist. Hier ist ja gut, hier ist es auch, man hat Milla und Jude als Duo-Protagonist, als Paar. Bei mir ist schon eine selbstbewusste Person. Sie kommt alleine zurecht, das auf jeden Fall. So kann man es auf jeden Fall bezeichnen.
Und sie hat auch kein Problem auch damit, ihre Meinung zu sagen. Also gar nicht. Ja, irgendwas so. Das ist so sehr straightforward halt. Ich sag. Ich weiß nicht wie. Ja gut, in der Tales-Community kenne ich mich nicht so extrem. Ich weiß nicht, wie beliebt sie das, aber ich hätte jetzt schon gesagt. Also klar, Jude und Milla, das Pärchen, werden super gern geschippt, das weiß ich. Aber im Vergleich zu den anderen Protagonisten weiß ich nicht, wie beliebt sie sind. Ich weiß, alle lieben Yuri aus Tales of Vesperia. Irgendwie Espe ist auch relativ beliebt. Auch wenn. Ja, okay, stimmt. Also Espe hat einen guten Charakter, war das auf jeden Fall. Aber fand ich jetzt überrascht, dass er wirklich so krass beliebt ist in der Tales of Community. So. Ja, gut, aber man kann nicht alles mitbekommen, so. Teilweise bin ich auch in komischen Ecken unterwegs, wo man sagt, wo hast du das aufgeschnappt? Ich weiß es auch nicht. So. Dann. Ich versuche etwas weiter, dieses Item aufzusammeln. Kralle. Versuchen wir weiter. Ich will True Pinkes werden. Da. Ich weiß, ist das Material, zumindest stand so in der Guide. Weil ich glaube für Tales, jetzt für die älteren Tales, ich denke mal so ab Xillia 2 brauchst du keine Sidequest, weil die angezeigt werden, aber vorher, also bis Xillia 1 brauchst du echt eine Guide wie Sidequest, weil sonst rennst du an einen Sidequest vorbei, weil du überall backtracken musst und du sonst keine Hälfte, 3/4 der Sidequest einfach nur verpasst. So. Lass mich in Ruhe. So, ja, wieder. Ja, so ist glaube ich besseres Overlevel zu nutzen mit Milla. Da kann ich ja, was soll ich mit Arzt mit Milla? Nein, hier, so, Milla. Das. So, was werde, so. Oh, Tipo. Aber ich glaube, Tipo vielleicht muss sagen, ich glaube, Tipo wurde auch teilweise resettet, so kommt es mir auch vor, auch im Dialog, so, ja, gib mir einen neuen Namen. Und auch anfängt, ihre Gedanken auch auszusprechen, also irgendwann, also ich kann auch so sagen, klar, der was die rausnehmen, war wahrscheinlich so auch mit die Hauptkraft, aber der größte Kraftanschub für Tio war natürlich allein Elis Gedanken. Und ich glaube so, wenn sie sich auch, glaube ich, mental beruhigt, wird auch Tipo so sein, wie er ist, halt abhängig von Elis mentalen Zustand. Dementsprechend, ja. Zumindest in den kleinen Skizzen nach den Kämpfen geht es ihm gut. Da ist er so wie immer. Oh ja. Was so das Tipo knabbert, Juice gesehen hat, heißt, Elise würde ihn ja auch am besten so abknutschen wollen. So. Ah, lass mich. Da. So. Oh, außer die klauen mir mein Art. Schön.
So. You ready? Okay. Nein. Sharing is caring. Ja, so läuft es gleich besser. Oh, ja, auch nicht nochmal zu heilen. Dann Art mit Milla raushauen. So. So, ich glaube, so ist es am besten. So Item, Scheine. Ja, ich gucke mal, ob ich es schon habe. Nicht, dass ich es. Ja gut, ich achte echt nicht drauf mit dem Material, ob ich schon habe, welche nicht. Das wird Pfirsich, nein. So. Ja, Vögel. Here we go. Musik, Papa, weiß ich meine Items. Vielleicht soll ich die Auto-Items ein bisschen runtersetzen. Ja. Ja. Ach, und ich kann noch mehr Auto als einziehen. Ja, das ist cool. Ja, man merkt auch, das Spiel ist auch natürlich ausgehaust, nicht mit Junior als Combo zu nehmen. Einfach weil die meiste Varietät haben an Arts. Aber mit den anderen kommt man auch irgendwie zurecht. Das wird schon. An obvious outcome. I can't stop. I want to get stronger. You can totally do it. Excellent. Ja, aber die Surfing Game ist schon anderen süßen Vibe. Ja, I like that. Ist echt cute. So, Item. Wo bist du? Dieses verdammte Item, wie ich Sidequests haben. Wahrscheinlich habe ich es aus Versehen verkauft gehabt, als ich die Läden gelevelt habe. Ich glaube, war ich schon drinne. Vogel, bitte folg mich nicht. Kann ich hochklettern eigentlich? So. Da habe ich den Stoßzahn. Genau. Genau. Mann, der ist echt pink. Oh Gott, Bakura. Oh, weg. Okay, aber wir haben unser Item auch wieder nach Schaut. So. Hat ja dann genug getaucht. Und so. So, und die besten Pinken, die Pro-Pinkes. Ich glaube, der war auch gevoiced, der Dialog. Ja. I brought more proof. How you like them peaches? You're good. With this, you've proven yourself as an intermediate pinkist. But that cute pink thing can only be shown to pro pinkists. It's the law. There's a law for that? There super is. You can't let them beat you. Calm down, Jude. How can I become a pro pinkist?
you have to bring us something every pinkist dreams of. A pink emerald. If you can do that, we'll accept you as one of us. We'll super accept you! Okay, let's do this. Oh Gott, diese Mädchen. Aber echt so, Jude so, feuert sich richtig. Los, Elise, los! Und so, das Einmischen so richtig gemein zu Elise. Die like so, ja, du musst die und die Items sammeln. Keine Ahnung, ob du nicht in Lebensgefahr begeben musst, aber sammel diese Items. Und das andere Mädchen ist so Mitläufer. Und Elise versucht wirklich, sich mit irgendwie andere Freunde im Alter zu kriegen. Und während Milla so, yo, chill. So, ich sage, will ich einmal zum Speicherpunkt laufen und sobald ich beim Speicherpunkt bin, ich glaube, da war der eine. Ja, da ist der Speicherpunkt. Danach würde ich gleich eine kleine Pause einlegen. Ich denke mal etwa Viertelstunde bis 20 Minuten, je nachdem, wie lange ich mit dem Essen brauche. Ja,